And I'm delighted to welcome Dusty Springfield. Dusty Springfield, die als Mary O'Brien Ende der 30er Jahre in Londons Stadtteil Hampstead auf die Welt kommt, ist mit 19 Mitglied des Gesangstrios The Lanner Sisters, singt Anfang der 60er dann mit ihrem Bruder in einem Folk-Trio. Er nennt sich Tom Springfield und sie sich Dusty Springfield. Unter diesem Namen startet sie mit 24 eine Solokarriere. Und wie? Gleich ihre erste Single wird 1963 ein Top-10-Hit. Zum Bienenkorb hochtopierte Haare, schwarz geschminkte Augen. Für die Öffentlichkeit ist Dusty Springfield eine Stilikone der 60er. Motown, Blues, Gospel, R&B. Die weiße Queen the Soul ist fasziniert von der schwarzen Musik Amerikas. 1968 nimmt sie dort das für viele beste Album ihrer Karriere auf. Dusty in Memphis. Mit dem weltweit größten Hit ihrer Karriere. Man, 1972 erfüllt sie sich endgültig ihren amerikanischen Traum und lässt sich in Kalifornien nieder. Doch der Schein trügt. Diesen Traum von Amerika, den hatte ich schon immer. Aber es war dann überhaupt nicht so, wie ich es mir gewünscht hatte. Los Angeles habe ich gehasst. Ich fühlte mich dort sehr einsam, vermisste meine Freunde. Depressionen, Alkohol, Drogen, Selbstmordversuche. Großbritanniens Star der 60er stürzt im Amerika der 70er ab. Erklärungsversuche ihrer Managerin Vicky Wickham. Sie wurde immer depressiver, das Geld wurde knapp, sie bekam keine Auftritte mehr, keine vernünftigen Plattenverträge, keine Produzenten, die sie sich wünschte. Sie war einfach out. Erfolglos in den 70er und 80er Jahren zieht sich Dusty Springfield desillusioniert aus der Öffentlichkeit zurück. Dann ein Anruf ihrer Managerin. Die hat ein Angebot von zwei aufstrebenden Popstars aus ihrer Geburtsstadt London. Ich schickte ihr das Demo-Tape und sie meinte nur, nein, nein, das mache ich nicht. Ich antwortete, das, du bist verrückt, das ist eine Platte der Pet Shop Boys. Wenn die floppt, wird niemand behaupten, dass die Springfield sei schuld. Irgendwann hat sie dann Ja gesagt. Yes. Was für ein Comeback. Dusty Springfield 87 plötzlich wieder weltweit Top 10 als Gastsängerin der Pet Shop Boys. Mit ihren Veröffentlichungen in den 90ern erfährt sie ein letztes Mal Respekt und Anerkennung. 1999 verliert sie ihren Kampf gegen Brustkrebs und stirbt im Alter von 59 Jahren. Heute wäre Dusty Springfield 85 geworden.